Na, Mama Schlurfi, wie geht's da, ha? Alles noch fit im Schritt? Okay. Und von der haben wir 130. Okay. Nur, was mir e bissel ärgert, wart einmal, können wir da keine Läden aufmachen? Na. Nö. Dann hab ich da drüben für diesen NPC eine Arbeit, Herstellung. So, da brauchen wir wieder den. Oh. Sunset Sarsaparilla. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Wo war jetzt das Sonstiges? Okay. Sehr gut. Ich will nicht alles wegtun, ich will immer nur bestimmte Punkte wegtun, so wie die kleinen. Nein. Boah, da muss ich so vorsichtig sein, dass ich die ganze Straßen wegreiß, weißt? Okay. Wir hätten vorerst einmal alles gemacht, soweit, wie ich mir das vorgestellt hätt. Der hat ja auch nix zu tun. Klar. Sehr gut. Ja, da muss ich das ein bissel langsamer angehen. Sagt grad der, der ungefähr so geduldig ist. Ist da mal weg? Was? Warte mal. Was können wir denn da hinten noch wegtun? Ja, voll geil. Was kriegen wir da noch weg? Nix. Ja, ja. Bin grad am Überlegen. Wart amal, wenn ma das da alles wegtun, würde das Sinn ergeben? Na gut, von Sinn red ich gar net. Also für mich mittlerweile eh schon so viel unsinnig anhört. Okay. Busch. Busch. Oh. Da is auch noch so viel. Na, schad, dass ma die Brücke net wegtun können. Ich müsst zwar liegen gehn, aber irgendwie is es dort grad so ziemlich, weiß ich net. Na, net die Straßen, also den Baum da, oder, Spiel, willst mich verarschen? Bissel, gell? Aber das is, wennst einmal was anfangst, dann löschst das wieder. Und anstatt dass du das irgendwo aufschreibst, wie was heißt, experimentierst dann umetum und ärgerst dich dann, wenn das, was du eigentlich herumexperimentiert hast, in die Hosen geht. Es is ja tragisch genug. Ich muss mir jetzt schon so viel aufschreiben, immer wieder, weißt? Und dann vergiss ich's wieder und dann, oh Gott, du Scheiße. Ja, das wollt ich jetzt net, weil das schaut jetzt echt bescheuert aus. Ja, vielleicht schaff ich's noch irgendwo einen eleganten Übergang hinzukriegen. Naja. Ich muss ja fast das Stickel da wegnehmen, weil das schaut nämlich scheiße aus. Wir werden es anders machen. Nötigenfalls müssen wir uns da mit Make Eigenpfusch aushelfen. Genau. So, ich wollt das jetzt eigentlich gar net machen. Ich wollt ja liegen gehn. Aber wir könnten ja experimentieren. Ich hoff, du bist ein bissel experimentierfreudig. Weil festgefahren darfst bei mir net sein. Du bist bei mir an der falschen Adresse. Okay, okay, jetzt schaut es da zwar alles zusammen ein bissel scheiße aus, wenn wir jetzt noch hergehen und die Einfahrt da wegkriegen, beziehungsweise die Stufen da. Das ist so. Wart einmal, wart einmal, wart einmal, wart einmal. Kommando retour, Kommando retour. Das is jetzt aber das Einzige, was ich jetzt noch probier. Aus dem Weg. Du Long, du. Du Kasper. Weißt, wenn selbst die KI in dem Spiel zu dumm is. Naja. Naja, das bedarf aber viel Haken, ha? Ja, das hab ich mir jetzt ja gedacht, dass ma Na komm. Warte mal. Wollen ma was anderes probieren. Da haben ma noch fünf Stück. Naja. Ob das jetzt die Erfüllung is, ha? Also zeitenweise is das ja der Traum. Dann brauch ich einen kleinen Boden. Ich hoff, das funktioniert. Weil genügend Böden hätt ma ja. Genau wie ich mir's jetzt gedacht hab, haut das net hin. Wie hauen die kleinen Stufen jetzt da einer hin? Ja, das is mir sogar noch lieber. Ich erspar mir jetzt die Treppenwitze über die KI. Herrgott, Kruzifix. Ja, da haut's wieder hin. Komischerweise. Ja, und das schaut jetzt so richtig scheiße aus. Nochmal bei die Böden schauen, vielleicht. Wart einmal. Nö. Naja. Also da wieder die Truh. Da hab ich Arsch mit Kruste, ja, noch diesen. Gott, ich sag das. Bin ja froh, dass wir so viel Böden haben. Das kannst mir glauben. Okay. Da haben wir. Ah, das ist der große Boden. Ich brauch halt aber einen kleinen. Ich würd es nicht verwerten, Spiel. Naja, obwohl. Das gar nicht so scheiße ausschaut. Man müsste das nur ein bissel. Nicht so. So, und da bauen wir so kleine Stufen ein, schau her. Nämlich die da, wenn es ausgeht. Na, geht's nicht aus, so wie wir das vorgestellt haben. Dann müssen wir es so machen. Er ist aber ein Häuferl, Alter, ha? Möcht was wissen, gibt's da vielleicht? Die Möglichkeit, dass wir da vielleicht so was Altes hertun? Nein. Was haben wir da alles? Nix. Nix ist natürlich mehr, als was ich erwartet hab. Wände. Nein, nicht die Wände, das schaut auch scheiße aus. Zäune. Himmel, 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 Malaria. Begrüße. Du Häuferl Elend. Möge der Haufen an Elend mit dir sein. Na? So, aber jetzt wirklich. Na ja, ich mein, das schaut dann net einmal so bescheuert aus, wie ich zuerst geglaubt hab. Wart einmal. Dann gibt's da noch irgendwo. Na, das kann ich so net nehmen. Ja, nur schauen, ob mir der da auf der Seite einhackelt, weißt? Ja, aber irgendwie nutzt mir der Zaun nix, wenn ich auf der Seite Löcher drin hab. Wie soll ich denn das angehen? Das is ein Millimeter, das is ja a Fudlerei, ein Wahnsinn, Alter. Nein, ich muss das so lassen. Ja. Aber. Das is alles so unbefriedigend. Wahnsinn. Was tut er? Er is a kompletter Trottel. Naja, allein wenn ich den Typen schon siech, möcht ich am. Weißt du was? Beton, ich hab ja gar net mal einen Beton, Alter, aber wart einmal, machen wir's anders. Eine andere Idee. Ja, anders geht's net. Ich muss mir da mit Beton aushelfen. Mit dem Beton, wenn wir Beton haben, den zweiten Betonpfeiler da her und dann so vierer arbeiten. Aber ansonsten is es da net einmal so a schlechte Idee, scheiße. Jetzt hab ich mir was angefangen, was ich sicher net weitermachen kann, weil ich mich dann wieder verlier drin, scheiße. Das wollt ich ja grad gar net. Absolut net. Nö, nö. Schau her. Mit die Wänd können wir aber da net weiterfahren, gell? Wart einmal. Ich stell da hinten aber da her. Haha. Das haut aa net hin. Aus, Kenny, aus, du musst liegen gehen, es hilft nix, es is 4 in der Früh. Aber irgendwie willst du dann aufhören, aa net. Und jetzt hab ich grad so einen Moment. Hä? Wo schlagt der grad an? Oder so her schlagt er an. Aber du schlagst da an. Na, is wurscht. Gut, es hilft eh nix. Ich muss liegen gehen, es is 4 in der Früh. Passt. Also dann, ich wünsch dir noch einen angenehmen irgendwas. Ich weiß zwar noch net, wann ich die Episode online stell. Weil jetzt ein bissel her is, wo ich angefangen hab ins Aufnehmen. Es is einmal ein Anfang. Ich weiß zwar noch net genau, wie wir da jetzt weiter verfahren. Ein bissel, vielleicht machen wir noch ein bissel mehr aus dem Let's Play, ich weiß es noch net, keine Ahnung. Das war jetzt einmal alles nur ein bissel so ein kleiner Anfang. Oh Gott. Ja, jetzt haben wir ihn so laut. Das wollt ich eigentlich alles net. Weißt was, wir werden es aber trotzdem so lassen. Das machen wir aber nur so brutal in Sanctuary, gell? Nur dass du gleich weißt. Weil ansonsten strecke ich das Spiel mit der Spielzeit in den Tod. Ich hab jetzt schon wieder viel zu viel aufgenommen, was ich eigentlich gar net wollt. Das is, ah, muss ich das grad aa noch wegnemmen, weil das sunst scheiße ausschaut. Ich hab schun gsechen, wir werren viel Holz und alles dazu brauchen. Boah. Und alles nur, damit ma da a bissel a Gsicht einakriegen in den ganzen Scheiß da. Na ja, gut, ich mein. Es is an Versuch wert, amal was Neies zu machen. Na, Mädel. Ja, das müssen ma. Und jetzt bin ich wieder stockunzufrieden, irgendwie. Egal, irgendwas wird ma da schun einfallen. Ich lass ma da was einfallen. Aber heit nimmer. Dann haben wir die zwei noch weg. Das, das, das. Das. Jetzt wird's Tag. Jetzt können wir uns das ganze Malheur mal am Tag anschauen. Obwohl ich ja sagen muss, es schaut bei weitem besser aus als wie die zerstörten Betonstraßen, was wir da jetzt überall gehabt haben. Auf das könnt ma sogar aufbauen, das gefällt mir sogar noch besser. Wart einmal. Nur muss halt immer schauen, dass ich net zu viel wegklick, weißt? Wart mal, die zwei Buschen da mal weg und dann is wirklich Schluss da. Es is 10 nach 4. Jetzt sag aber, dass die NPCs das als Hindernis sehen, weil dann krieg ich nämlich an Blutrausch mit de Idioten. Wenn so wie er dreinschaut, glaub ich aa mittlerweile, dass er... Magst du in das Gesicht schauen, da kunnt er ihm schon einhauen. Naja, man, das schaut aber gar net so deppert aus. Weißt du was? Wir verwerten das jetzt einmal. Wir warten einfach an und in der nächsten Zeit werden wir was überlegen, wie wir das da weiter verbessern können. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, reiß ich jetzt die Straßen weiter weg und lass die Gebäude so stehen, gefällt mir das bei weitem besser als wieder in der Mitte diese zerstörte Straßen überall. Verstehe. Okay, passt. Jetzt muss ich es aber wirklich belassen, weil sonst dauert es noch viel zu lang. Passt. Und somit bedanke ich mich nochmal für deine Aufmerksamkeit. Ich hoffe, du bist das nächste Mal wieder dabei, wenn ein planloser alter Sack nicht weiß, was er machen soll. Bis zum nächsten Mal. Baba.